Tricase Porto ist der Hauptbadeort der Gemeinde Tricase und liegt innerhalb des Gemeindegebiets. Eintragungen zufolge wurde der Ort schon im Jahre 1300 erwähnt. Er liegt an einer natürlichen Einbuchtung der Küste, wo verschiedene Süßwasserquellen ins Meer fließen. Im Laufe des 20. Jahrhunderts wurde das Hafenbecken erweitert und heute wird der Hafen von vielen ausländischen Booten genutzt und von den hiesigen Fischern und Bootsvereinen genutzt. Unter den suggestivsten Aktivitäten hat der Verein Magna Grecia Mare einen 100-jährigen Zweimaster zu neuem Leben geführt, um die Seetraditionen aufrecht zu erhalten und die antike Form der Lateiner Segeltöps wiederzubeleben. Und noch heute gehen hier die Fischer von Tricase ihrer Aktivität nach. Sie diversifizieren außerdem mit neuen innovativen Dienstleistungsideen wie dem Tourismusfisch, Bootsausflügen in Grotten und typischen Essen auf den Fischerbooten. Wenn man von Tricase Porto weiter in Richtung Süden fährt, liegt unter den Ausläufern des Hügels Calino Marina Serra. Das Panorama wird vom antiken Torre Palane dominiert, einem Küstenwachturm, der im 16. Jahrhundert gebaut wurde, um das Territorium von Eindringlingen zu schützen, die übers Meer kamen. Torre Palane kommunizierte im Süden mit Torre Nasparo in der Gemeinde Tigiano und im Norden mit dem inzwischen verschwundenen Torre del Porto von Tricase. Letzterer wurde Anfang des 19. Jahrhunderts von der britischen Flotte eingerissen. Ein besonderes Highlight ist außerdem das Schwimmbad der Mönche, Piscina dei Monaci. So wird eine köstliche Einbuchtung genannt, die hier für die Dominikaner Mönche geschaffen und im 20. Jahrhundert erweitert wurde. Der Badeort schmiegt sich in eine liebliche Landschaft, die viele Sommerurlauber ansieht. In den heißen Sommermonaten kann man im ersten Licht des Sonnenaufgangs von der Küste von Marina Serra die Rücken von springenden Delfinherden sehen, die ihre Runden im tiefblauen Gewässer der Meerensenge von Otranto ziehen. Der Besucher kann hier ein fantastisches Panorama sehen, den Duft der salzigen Meeresluft einatmen, während er in die Vegetation der Steilküste über den tiefen Blau des kristallklaren Meeres eintaucht.